Ich mache mich gleich auch mal auf den Weg nach oben, während Timo Glock hier noch vorbei blubbert in seinem M6 GT3. Langsam haben wir alle draußen. Die bringen jetzt erstmal Reifen und Bremsen auf die Temperatur und dann geht's auf die Jagd nach der Bestzeit. 20 Minuten lang. Viel Spaß beim Qualifying der DTM. Vielen herzlichen Dank. Wir sind also im vorletzten Qualifikationstraining dieser Saison. Training für den Lauf Nummer 15 der DTM in diesem Jahr. Und es ist auf das Wochenende natürlich der Titelentscheidung in zweiter Vorne. Liam Lawson aus Neuseeland im Ferrari und Kelvin van der Linde. Die beiden nur 14 Punkte getrennt vor diesem Norrisring-Wochenende. Und damit ist alles möglich, aber es kann auch heute schon eine Titelentscheidung fallen. Denn wenn Kelvin van der Linde punktelos bleiben sollte, Liam Lawson entsprechend weit vorne ankommt, dann haben wir heute möglicherweise schon den neuen DTM-Champion des Jahres 2021. Aber alle hoffen natürlich, der persönliche auch, dass das morgen im letzten Rennen passiert. Die beste Entscheidung wäre, das letzte Rennen, das Runden vor dem Ende, das wäre gut, genauso würden wir uns das wünschen. Liam Lawson, der Neuseeländer, der 19-Jährige, wie alle sagen, künftige Formel-1-Pilot, hat mit dem Red Bull Ferrari die Saison siegreich in Hockenheim begonnen und hat sich hier durch den vierten und zweiten Platz am Hockenheimring wieder an die Spitze gesetzt. Das war ein Hin und Her zwischen Kelvin van der Linde im Audi und Lawson im Red Bull Ferrari. Wir haben an diesem Wochenende, wie schon letzte Woche in Hockenheim, mit diesem bunten Papageien-Audi, den Sie auf den Bildschirmen sehen, einen Gaststarter, Lucas Di Grassi, der 37-jährige Brasilianer, Formel-1-Pilot gewesen im Jahr 2010 als Teamkollege von Timo Glock bei Virgin Racing. Er war 2014 in Le Mans Zweiter mit Martini. Er war lange Jahre in der Formel E unterwegs, Formel E Champion gewesen, in der Formel E 3 belegt in den Championaten. Und hat gesagt, okay, wir schenken dem Lucas Di Grassi 2 Gaststarts in Hockenheim und Norrisring. Und dieser Papageien-Audi, der passt so wunderbar zu Brasilien. Das ist eine echte Begleitung an diesem Wochenende. Qualifikationstraining, also 20 Minuten für das vorletzte Rennen des Jahres. Olli ist bei mir angekommen. Gefällt dir der Papageien-Audi auch? Ich wollte dich fragen, ob du weißt, was Lucas Di Grassi hier bei seinem letzten Gaststart gemacht hat. Nee? Damals im TT Cup hat er als Gaststarter das Ding einfach mal nach Hause gefahren und fuhr mir dann für. Ist ja nicht verboten. Man kann ja auch mal gerne nach vorne reinfahren. Kurze Erklärung, sollte wirklich Lucas Di Grassi hier vorne mit reinfahren, das Rennen gewinnen. Punkte gibt es dafür keine. Als Gaststarter bist du nicht in der Punktesequenz sozusagen drin. Würde zum Beispiel Di Grassi das Rennen gewinnen und mit die vollen 25 Punkte für die Meisterschaft. Das gilt nicht auch für in den mitgerechnet. So wie wir zwei, wir würden auch nicht mitgerechnet werden. Pokal und Sekt gibt es trotzdem und vielleicht noch einen Schlüsselanhänger oben drauf. Schlüsselanhänger, genau, für Lucas Di Grassi. Papageien. Ein Mann ist zum ersten Mal in dieser DTM-Saison am Lenkrad, und zwar als Ersatz für Alex Albon. Der Thailänder ist ja an diesem Wochenende bei Ferrari, bei Red Bull in der Türkei als Reservepilot im Einsatz und im Dienst seiner Marco angewiesen, weil es dort dann wieder beim Startpiloten ausfallen sollte. Und im Ferrari 20 sitzt jetzt Nick Cassidy, der Neuseeländer aus Auckland, also zweimal Neuseeland im Ferrari Norrisring, das hat es auch noch nie gegeben. Schnelle Historie. Nick Cassidy, der immer für alle auf der Liste gestanden ist, sozusagen, aber bis dato noch nicht zum Einsatz gekommen
ausgerechnet am Hockenheimring. Man kann also mit Fug und Recht behaupten, Lukas Auer ist ein Sonntagsfahrer. Definitiv, bei ihm scheint der Knoten geplatzt zu sein. Lieber hat er sich noch so ein bisschen nicht erklärt, dass er sich einfach nicht so richtig zurechtfindet. Aber zuletzt hat er es dann richtig krachen lassen. Denn 2 Siege in Hockenheim. Schauen wir mal auf den Zeitmonitor. Die Riege derer, die 50 Sekunden Schallmauer, die Marke geknackt haben, wird lang und länger. Kelvin van der Linde war der Erste unter 50 Sekunden. Großartige Leistung. Dann schon Lucas Di Grassi, der Gaststarter, auf dem 5. Dann Philipp Ellis auf 8. Maximilian Pink auf der 9. Der Inder in indischen Farben, die Mercedes. Es wäre eine grandiose Startaufstellung momentan. Lawson, Auer, Van der Linde, der junge Österreicher zwischen den beiden Aspiranten. Das gäbe richtig Feuer am Start. Wenn du jetzt die Augen verdreht, den Maini aus Indien ist gerade auf Rang 2 gefahren. Und der hat aber ja abgeschossen in Hockenheim, in Rennen 1. Maini mit einem unfassbaren Rennsprung kombiniert in der ersten Runde in der Hanna. Lukas Auer. Kann man gar nicht wieder. Zu Recht. Zu Recht. Aber da fehlt noch Arjun Maini da vorne, um da ein bisschen Pfeffer in die Suppe reinzuschmeißen. Er hat und dich gehört. Der haut gerade eine Bestzeit raus im ersten Abschnitt. Absolute Art. 15:1. Persönliche Bestzeit in Abschnitt Nummer 2. Der Zeichenkehre raus in Richtung der Linie, in Richtung Start und Ziel. Die Strecke ist an der Stelle nicht nachasphaltiert. Und Arjun Maini mit neuer Bestzeit 58,938. Der erste unter der 59er Mauer. Nein, Liam Lawson. Mercedes-Pilot momentan auf Rang 2, aber abgebogen in die Box. Genau, der Schweizer Philipp Ellis, Rang 14. 2 Piloten, jetzt sind es 3. 149 Sekunden. Kelvin van der Linde mit dem Audi fährt auf 2 Hundertstel bzw. 21 Tausendstel an Maini heran. Lawson bekommt neue Reifen bei HF Corse auf seinem Red Bull Ferrari. Der hat 28 Tausendstel Rückstand aus Maini. Es ist schon wirklich bemerkenswert, wie der junge Inder, der ehemalige Formel-2-Pilot Arjun Maini, wie der jetzt Attacke macht in den letzten Rennen. Wieder richtig schnell unterwegs mit der Startnummer 36 beim Team Get Speed mit dem Mercedes. Der junge Belgier Esteban Wood im Lamborghini und P3 Motorsport. Esteban Wood in die Top 10 reingefahren, 3 Zehntel Rückstand. Das ist so ein Thema, du hast hier der Norris mit 4 Zehntel Rückstand, bist du gerade noch in den Top 10. Das sind eben diese engen und verrückten Zeitabstände, auch aufgrund natürlich der kurzen Streckenlänge. Aber ein Thema haben wir hier Gott sei Dank nicht und das Thema heißt Track Limits. Wunderbar. Insofern haben wir auch den Monitor der Rennseite erstmal weggeschaltet. Brauchen wir nicht. Anders in Spielberg und in Assen, wo sich die Meldungen auf diesem Monitor. Aber Walter, ich denke, es gab in den letzten 20 Jahren keine einzige DTM-Saison, bei der wir so viele Piloten dabei hatten wie dieses Jahr. Auf dem Bundesring unterwegs sind. Das ist eine Menge, die DTM eingestiegen sind. Dann gab es im vergangenen Jahr kein Rennen. Das letzte Rennen. Wir haben eine Menge Piloten, die sich hier an die Mauern gewöhnen müssen und die mal wissen müssen, beim Rausbeschleunigen muss man den Rückspiegel rechts riskieren, an die Mauer randriften. Wenn der Rückspiegel weg ist, spielt auch keine Rolle, aber mehr soll es auch nicht sein, denn dann ist das Auto leicht verändert, beziehungsweise gerade hier beim Rausfahren aus der, wie sagt man, Schikane sozusagen, wer da rechts hinten anschlägt, ist die Radaufhängung der Querträger, was auch immer, ganz schnell schwer beleidigt. Und, wir kennen die Bilder aus den letzten Jahren, gerade das rausbeschleunigt dort die Mauer entlang, da hat es immer wieder so ganz leicht gestaubt, da wurde so entlang geschliffen, das auf 2 Zentimeter. Aber 2,5 Zentimeter sind schon ungesund. Ja, oder beim Außenspiegel
Regel abrasieren und den Rest ganz lassen. Hans-Jürgen Abt müssen wir bei Thomas Biermeier, während wir Nico Müller auf der Strecke gesehen haben. Wann war das mit Van der Linde im Scirocco Cup? Some years ago. Ne? Das ist schon ein bisschen vielleicht so die Ecke. Also wenn wir sagen, die Rennleitung hat hier nichts zu melden, sozusagen, weil es keine Track Limits gibt, gibt es einen anderen Ärger, und zwar Speeding in der Boxengasse zu schnell. Marco Wittmann, die Startnummer 11, der möglicherweise Speedlimit überschritten hat. Pit Lane Speed. 7 Minuten und 40 noch auf der Uhr. Man kommt jetzt mal ein wenig in die Box rein. Wechselreifen, nicht nur bei Nico Müller, bei Liam Lawson. Wieder rauskommt. So ein bisschen Leistung vermisst. Ein Podiumsergebnis nur auf dem Nürburgring, ein Auftakt in Monza. Und ansonsten ist der Mercedes-Profi, der ehemalige Champion, so ein bisschen unter dem Radar geflogen. Trotzdem nehmen wir mal auf die 48,938 von Mario. Sieht eigentlich fürchterlich aus in einem Ferrari, wenn du bist auf die Farbe rot und dann hast du ein pinkfarbenes Lenkrad da drin, aber ihm gefällt es und gefällt es nicht. Ist ja was er damit zu tun hat. Ah ja, du meinst die Orientierung im Cockpit des Ferrari? Ja, okay, wichtig. Die Erklärung kaufe ich. Ellis, unser Schweizer, momentan auf Rang 15, geführt mit 52 Bestzeitenabschnitt 1 und 2. In Abschnitt Nummer 3. 15 ist aber allein. Schneider steht da nur am Kommandostand und beobachtet genauso wie wir das Geschehen und genauso wie Hans-Jürgen. Wir haben eine unglaubliche Pilotendichte, was Prominenz anbetrifft. Ist da, Stuck ist da, König Ludwig ist da, Bernd Schneider, also es ist richtige. Die Norris ist das Besondere. Die Norris-Ring, viele sagen ja das Monaco der DTM sozusagen. Du merkst, man gibt besser früheren Piloten, den Old Boys, dass sie gerne herkommen, dass sie nicht überlegen, die letzten aus Indien mit der 36 in Mercedes, der schnellste, mit einer Zeit von 48. 21.000 vor Kelvin van der Linde und 28.000 vor Liam Lawson, Daniel Juncaneja mit dem Mercedes auf 4 und Cassidy mit dem zweiten Ferrari auf 5. Wir haben vorne also auch schön gemischt, Mercedes, Audi, Ferrari, Mercedes, Ferrari, Inter. Das war mal ist auch das Beeindruckende, der kennt das ja von oben, aber die Strecke bislang überhaupt nicht.
Lawson rangiert immer noch auf Rang 3 in seinem Ferrari und Philip Ellis eben genannt, der Sektorbestzeiten an. Grün leuchtet auf, weiß, über die Linie kann er sich den Ferrari verbessern. Tut's 48,903 die Bestzeit und Sektor. Was die Startaufstellung betrifft oder vielmehr dann, was das Rennergebnis betrifft, weil da gibt es dann die ordentlichen Lawson nochmal Sektorbestzeit, absoluter Art in 1, damit persönlich bester Sektor in 2. Lukas Auer am Sonntag auf Rang 6 verbessert und Maximilian Götz vorbei. Maximilian Götz ist ja auch nach einer Intervention auf dem Platz 3 mit dem Problem 26. Der theoretisch mitspielen Marco Wittmann mit einem Riesenrückstand von fast 40 Punkten. Da wird das Thema heute Nachmittag erleben sein. Lukas Auer, der zweifache Saisonsieger mit der nächsten Rückstand. Das ist der 6. Rang vorne. Liam Lawson noch einmal schneller geworden. 7,66. Der DTM-Leader mehr als eine Zehntelsekunde gegen Arion Maini mittendrin zwischen den beiden Teams. Definitiv, aber es ist wirklich unglaublich, was Liam Lawson hier zaubert. 0,172 Sekunden. Das ist wirklich eine Welt, die er sich nach vorne absetzen kann. Wenn wir nach hinten schauen, hinter Liam Lawson ist der Lukas Auer, unterbieten können, 48,931, aber ich wollte mal schauen, wie weit nach hinten zu gehen. Und da kann man fast 6 Minuten innerhalb des Abstandes, die der Ferrari auf den Rest der stellt zumindest vorerst neben Liam Lawson, die beiden Titelkonkurrenten stehen unmittelbar nebeneinander in Startreihe 1. Dahinter Lukas Auer und Arion Maini. Das Thema Hockenheim kocht wieder ein bisschen zwischen den beiden. Lukas Auer wird wieder denken, Gott, warum habe ich schon wieder den Hinter Liam Lawson? Jetzt sind die Flagge draußen, die letzten Runden laufen. Liam Lawson in der letzten Runde noch einmal schneller geworden. 48,77, findet noch 200-300. 18 der 19-jährige Neuseeländer in Ferrari, also 48,7 dazwischen eine etwas langsamere 50er-Runde um die Reifenposition. Das ist nach 20 Runden im Qualifikationstraining der DTM. Die Pole, die Bestzeit und wieder 3 Punkte in der Meisterschaft für Liam Lawson, denn es gibt ja für den Top 3 des Qualifikationstrainings 3, 2 und einen Punkt. Der schnellste sitzt, Sie sehen es auf den Monitoren, im Ferrari mit der Startnummer 30 im Red Bull Ferrari. Liam Lawson, der 19-jährige Neuseeländer, der jetzt 209 Punkte auf seinem Konto hat. Kelvin van der Linde bekommt 2, hat er ja 194 Punkte und der Abstand zwischen den beiden damit auf 15 Punkte angewachsen aufgrund dieses Qualifikationstrainings. Lukas Auer als Dritter bekommt einen weiteren Punkt und bleibt auf seinem Meisterschaftsrang Nummer 7. Wir gratulieren Liam Lawson zur Pole am Norrisring mit ganz starken
letzten 3-4 Runden. Ron Reichert, der Teammanager bei AF Corse, auch Amato Ferrari ist am Norrisring. Natürlich, wenn der Titel vielleicht zu feiern ist, dann möchte man natürlich auch als Teamchef, als Teambesitzer vor Ort sein. Amato Ferrari, das AF Corse Team aus Piacenza in Italien, so etwa 100 Kilometer südlich des Gardasees, so ganz lose beschrieben. Lawson im Ferrari also auf Pole, heute Nachmittag neben ihm Calvin van der Linde im Abt Audi,